Digga was habe ich gemacht Digga? Ich bin der Beste. Digga ich habe ein nacheinander gef***t. Ich shaker chat. Ich zitter. Das gibt es nicht Digga. Oh mein Gott Digga. Hä? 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 Wie kann ich so antagieren, dass da kein Hit reingehen, wenn er wieder der Beste ist. Natürlich der Ball direkt über mich, cool. Doch nicht. Der eine dippt weg und der andere hat eine Spastika. Da ist ne Treppe Digga! Doch dann Maschala Kevin, die Lobbyhops, seht's so und lernt. Ich bin irgendwie der beste W-Queer. Ja, arme Digga. Ja. Nee, ich hab Angst. Komm nicht. Ah, dich hab ich auch gef***t mit Trockenshampoo. Okay. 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 Mal. So much kapett mehr. Ich hätte das Cap noch weiter abcampen sollen. Ich hätte das Cap noch nicht gesehen. Was ist das? An der Stelle soll kurz gesagt sein, dass ihr gern YouTube-Abonnent werden könnt, falls ihr das noch nicht seid. Das war's für heute. Digga, was habe ich gemacht, Digga? Ich bin der Beste. Digga, ich habe ein nacheinander gef... Ich bin der Beste.